So, habe die Ehre. Zurück sin mer. Und jetzt, wo waren mer denn? Genau, bei der Silberklasse. Und da können mer uns jetzt a neies Auto kaufen. Und zwar nehmen mer den da. Obwohl, wir haben gar nicht so viel Geld. Oder können mer den anderen eintauschen? Achso, den können mer eintauschen. Den alten. So, jetzt haben mer noch 1400 übrig. So, gleich wieder tunen. Und zwar an Tuningsatz. So. Und jetzt auf ins erste Winterrennen. Da gibt's für den ersten Platz gibt's 2000 Dollar. Ab geht's. Den Bronze Cup haben mer ja noch ganz gut gewonnen. Der war relativ einfach. Jetzt wird's schon mal schwerer. Oh, da zerlegt sich's. Drei Runden müssen mer fahren. Und jetzt sind mer bis jetzt Zweiter. So, der macht einen Abgang. So muss es sein. Oh, und da rutschen mer weiter mit. So, dritter Platz. Da müssen mer mit Gefühl fahren. Sonst haut's uns jedes Mal von der Strecke runter. So, jetzt können mer mal einen Booster hauen. So, Zweiter. Ah, jetzt haut er wieder raus. Fahren mer mal nochmal Abkürzung. Oh, wir schrotten ganz schön unser Auto. Wo ist der andere? Da hinten ist der Vierte. So, der macht einen Abgang. Zweiter. Jetzt nur der Blaue da vorn. So, letzte Runden. Jetzt müssen mer da mal schauen, dass mer an den ankommen. Vielleicht wieder durch die Abkürzung. So, da sind mer. Erster Platz. Jetzt müssen mer grad noch verteidigen. So, die kämpfen aber auch mit der Klette von der Strecke. Oh, das wird nochmal knapp. So, das langt. Erster Platz. So, un schon san mer 2000 Dollar reicher. Kannt mer gleich widder tunen. Un zwar vielleicht Hutze un Politur. Un vielleicht e neue Kupplung. Un Chassis. Vielleicht gleich zwoimol. Langt nimmer. Dann eben neue Reifen. So, weiter geht's. Crazy Woodland. Vier Runden gibt's da. Un ab geht's. Vier Runden. Die Waldrennen san mer eh am liebsten. So, losse mer mol alle viere. Dann sollen sie sich gegenseitig kaputt mache. Oh, mir san mittendrin. Jetzt hau ab. Oh, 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 oh. Der geht aber ganz schön ab davon. Un bloß schauen, dass mer dra bleiben. Jetzt hat den Boost. Jetzt hau ab, Mensch. Jetzt übernehmen wir wieder die Führung. Und schrotten weiter unser Auto. Weg mit dem Motorhaube. Paar Kilo leichter. Das war der Reifenstoppi. Jetzt haben wir schon einen kleinen Vorsprung. So, ab in die dritte Runde. Einen Verfolger haben wir bloß noch. Oh, schön gefahren die Kurven. Oh. Dafür war die scheiße. Das Auto ist wieder Schrott. An Vorsprung haben wir behalten. So, jetzt Konzentration. Oh, jetzt hat er einen Unfall gebaut, anscheinend. So, vierte Runde, die letzte. Oh, jetzt brennen wir schon. Das ist nicht gut. Aber weit ist nimmer. Die letzten Meter. So, was haben wir da? Ein Langsamer. So, den bedienen wir auch noch. So, erster Platz. Wieder 2000 Dollar.